Servus und hallo, willkommen mal wieder zu einem neuen Video, euer Highcycle 96. Ja, heute geht es um ein Soundcheck Spezial 2.6. Ich wünsche Ihnen viel Spaß bei diesem Video. Den Link finden Sie in der Videobeschreibung, euer Highcycle 96, mehr ist nur Technik und ja, viel Spaß. Gut. Alles vorbereitet, alles fresh und let's go. Das zeige ich Ihnen nicht. Perfekt. Gut. Bei eigene Playlist. Schauen wir mal, was wir finden, ne? Und zwar Giga unser 1004 mit 12 Videos zwischen Evolution TV mit einem Video und Iron Man Thema mit 11 Videos. Das werden wir nehmen, unser erstes Album und ja, viel Spaß. Gut. Ja, und zwar das ganz obere mit Tribute to Mechagodzilla's Iron Machine mit 2 Minuten 53 und ja, das übernehmen, das will ich mal kurz sehen. Viel Spaß, gut. Ordentlicher Bass, ne? Man sieht es auf dem Auge, man sieht es auf dem Bildschirm auch, ne? Wenn das hinhaut, dann läuft alles, ne? Perfekt, sind wir kurz noch. Iron Machine for the rain was the first so. Ordentlicher Bass und Klang, ne? Echt gut, ne? Doch. Perfekt. Wenn Bass und Beat alles dabei ist, dann haut alles hin, ne? Wenn das nämlich nicht dabei wäre, dann wäre es ein Popo, ne? Boom. Mit Special Effects, ne? Naja, gut. Ja, dann kommen wir jetzt zum nächsten, bevor wir hier einschlafen und ja. So. Ja, dann haben wir schon gleich das nächste gefunden, ne? Und zwar GMK Musik, ja. Wieder schwer zu lesen, aber ja. Ja, wieder unscharf, ne? Ja, das zweite Musikvideo und zwar GMK Musikvideo Anime Harry Beko 3 Minuten 51 und ja, viel Spaß, gut. Gut. Sollen wir mal kurz Vision. Gut. Das sind wir nehmen, viel Spaß. Gut. Perfekt. Das hat auch bestimmt wieder ganz guten Bass, ne?
glaube, das dürfte erlaubt sein, ne? Aber guter Bass und Beat, ne? Wenn es vor und zurück schwingt auf der Kamera und auf dem Auge, dann haut alles hin, ne? So 2 oder 8 Watt Ding brauche ich sowieso nicht, ne? Das klingt ja wie Gekreische, ne? Nightmare. Gut. Boom, Wrestling, Alter. Für einen 2.5er, für einen 2.6er eigentlich gar nicht mal so schlecht, ne? Der Soundcheck, ne? Muss ja laufen, ne? Können wir jederzeit folgen, ne? Der schwul mal weg vorne. Big Nightmare. Naja, gut. Bevor wir jetzt einpennen, dann geht's jetzt weiter, ne? Gut. Da war nix. Ne, das war's, ne? So. Oh, da haben wir gleich das nächste, ne? Und zwar der, ja. Oh, da haben wir gleich das nächste Musikdingens, ne? Ja. Ja, Peters Kolbenstube mit einem Video zwischen Audiogerät mit Na. Wieder schwer heute, ne? Naja. Liegt wahrscheinlich am Wetter, ne? Ja. Ja, Peters Kolbstube mit einem Video zwischen Audiogeräten, Thema mit 11 Videos und Frauentausch RTL 2 mit 12 Videos. Das werden wir hier verwenden, das nehme ich mal kurz jetzt hier ran. Das werden wir verwenden. Viel Spaß. Euer Ding. Gut. Perfekt. Und zwar, nein, jetzt hältst du die Schnauzer-Rhythmix, und zwar von Peters Kolbenstube, 1 Minute 25 und ja, viel Spaß. Gut. Jetzt will ich auch mal kurz das hier hören. Ja, viel Spaß. Gut. Da brauche ich nicht dran zum, da ist der Bass wahrscheinlich gut, ne? Und wie der Bass, ne? Uff. Best auf RTL 2, der Psychopath Andreas, ne? Boom. Das bleibt alles so, wie es hier ist. Wollen nicht bei jedem ranzoomen, weil der Bass ist eh immer gut, ne? Alles so, wie es ist. Das bleibt alles so, wie es hier ist. Alles so, wie es hier ist. Und es wird hier nicht mehr. Schnauze. Waff. Gut. Ja, das ist halt eben Best of RTL 2 Frauentausch, ne, mit Psychopath Andreas, ne. Obwohl, da gibt's noch die Frau mit Erdbeer-Käseflip, ne. Oh, Erdbeer ist ungesund, Salami ist gesund, ne. Das kennt ihr bestimmt vielleicht auch irgendwo, ja. Schicke ich euch auch noch einen Link und ja. Naja. Gut. Aber keiner rockt den Psychopathen Andreas als der Erdbeer-Käseflip, ne? Oh, der war auch ganz gut, ne? Erdbeer ist ungesund, Salami ist gesund, da habe ich gelacht, Alter, ne? Aber naja,
Was will man mehr, ne? Das ist halt eben Frauentausch, ne? Ja, bevor wir hier weiterreden, geht's jetzt weiter, ne? Gut. So. Und da habe ich gleich schon mal was gefunden, ne? Und zwar Lieder und Songs mit 8 Videos zwischen Godzilla-Spiele mit, ja, das ist ja von mir. Eine Haltung hier. Ja, Lieder und Songs mit 8 Videos zwischen Godzilla-Spielen mit 34 Videos und mehr und mit 1 Video. Das werden wir hier verwenden, das will ich kurz mal fürs Das werden wir verwenden. Viel Spaß, gut. Gut. Perfekt. Ja, und zwar das zweite von der ganzen Reihe, ne? Und zwar Anime Darkface Rock von mir, den heißer Gedauer 96, 3 Minuten 53, das will mich mal kurz fürs Ohne Schaff, ne? Zeit ist auch mal wieder gut, ne? Ist schon wieder dunkel hier. Das werden wir hier nehmen. Viel Spaß. Gut. Perfekt. Oh. Da klingt der Bass auch mal wieder sehr gut. Heftig, ey. Zoom mal kurz ran, ne? Wie der Bass wackelt, ne? Alles wackelt hier, ne? Der Fernseher, der Schreibtisch, alles, ne? Ja gut, das Lied ist ja von mir, von meinem Kumpel und ich hab's bearbeitet, ne? Ja, recht leise. Gut. Ganz schön heftig der Bass bei denen, ne? Sogar mit einem Kanalbild noch, ne? So hieß ich ja früher, jetzt heißt es aber anders, ne? Der wackelt eh alles, ne? Ja, der Kumpel hat mir das Lied geschickt und ich hab's aus Langeweile bearbeitet, ne? Mit Nike-Kanal noch, ne? Vielleicht kommen ja noch so ein Special Effects raus irgendwann. Aber mal schauen, ne? Ich habe ja auch noch was zu tun, ich gehe auch arbeiten. So klingt Bass. Hammer Eber Lied, Alter. Noch mit alten Kanalbild, ne? Das früher hieß es ja anders, jetzt heißt es ja Highside Ghidorah 96 und wär's nur Technik, ne? Früher hieß es ja King Ghidorah 96, ne? Ja, das hat sich ganz schön verändert, ne? Vielleicht kommt mal wieder so ein Lied raus, so ein Special Edition oder Special Effects, ne? Oh, jetzt müssen die ganzen Nachrichten mal wieder fern hier. Weg. So. Na, gehst. Spinn mal hier.
Naja. Wird mal schauen, was ich dann noch rauskommt in der nächsten Zeit, ne? Weil ich gehe ja noch arbeiten, ich verdiene mal Lohn. Zwar sind manche Arbeitskollegen einfach nur bekloppt, auf gut Deutsch, ne? Die eine, die mich hier ständig beleidigt, ne? Weil sie meint, sie wäre angeblich so cool, ne? Oder der laufende Meter, ne? Der LM, ne? Der mich auch immer aufregt. Das darfst du nicht und hast du nicht gesehen, ne? Und die eine, die nur rumnögeln, ne? Das nervt mich ein wenig langsam, aber naja. Ich gehe ja nur fürs Geld arbeiten, nicht für was. Ja, lernen tut man immer was in jedem Betrieb, aber trotzdem, ne? Muss nicht sein, ne? Ja, dann kommen wir jetzt zum nächsten Lied und ja, gut. Das war's, nicht so viel Lieder. Ja, dann nehmen wir Gitarre, ja. So, dann nehmen wir Gitarre. Oh, fuck, ey, meine Stimme ist manchmal auch so. Scheiße, naja. Ja, und zwar Gitarre Time Show von mir, den Highside Guitar 96, das zweite Lied von mir, und zwar mit 2 Minuten 26, euer Ding, und ja, gut. Das werden wir nehmen und verwenden. Das zoome ich mal kurz für sich ran und dann geht's Let's Please los. Viel Spaß, gut. Viel Spaß, gut. Perfekt. Da können wir vielleicht ein wenig lauter machen, ne? Gut, da brauche ich nicht dran zum, weil ich da weiß, dass der Bass ganz gut funktioniert, ne? Geiles Bild, ne? Ja gut, wenn ich irgendwann einen Laptop habe, dann wird es vielleicht alles einfacher funktionieren mit dem Kanal, ne? Aber ich bin noch dabei, daran zu sparen, ne? Naja. Zeit ist auch ganz gut. Weil ohne Videos keine Aufrufe und ohne Aufrufe keine Abonnenten, da kann ich meinen Kanal sonst nicht machen. Aber ihr seid ja alle geil, ne, meine Friends, ne? Ja, unscharf, ne? Ich überspringe das mal kurz, ne? Naja, gut. Eine Stellung hier. Naja. So, dann geht's jetzt weiter, ne? Gut. So, das dritte und letzte von mir, und zwar Godzilla Tribute Time. Boah, das... Warten Sie mal kurz. Sorry für die kurze Unterbrechung, ich muss einfach was trinken, weil in der Jahreszeit kriege ich meinen Tick öfter als wie im Sommer, ne? Das ist... Naja. Okay, dann kommen wir zum letzten Lied von mir, den Highside Guitar 96, und zwar The Three-Headed Monster Ghidorah Tribute. 2 Minuten 14 von mir, den Highside Guitar 96. Jetzt werden wir mal kurz das hier ranzoomen und dann werden wir das verwenden. Viel Spaß. Gut. Wieder unscharf. Das werden wir verwenden. Viel Spaß. Gut. Perfekt. Da klingt der Bass auch gut, ne? Deswegen muss ich da auch nicht ranziehen, ne?
Sogar das Bett flippen, ne? Und der Fernseher, ne? Die Nachbarn sind mir egal, die Büronachbarn, ne? Die machen hier Umfug, ne? Entweder knallen die Tür zu oder schreien um. Hast du nicht gesehen, ne? Na gut, GBL macht ja einen guten Klang, ne? Das heißt die Hammer oder Pioneer Box, ne? Obwohl Pioneer eigentlich auch gar nicht mal so schlecht ist, ne? Und Hammer auch. Gut. Achso, das habe ich mit dem Keymaster gemacht, ne, mit der App, ne. Oh, nee. Nein. Das war noch ein Video vom letzten Jahr, ne, das guten Rutsch ins neue Jahr 19, aber das Jahr ist ja bald wieder rum, ne. Deswegen werden wahrscheinlich, ja, das ist immer unterschiedlich bei mir, entweder kommen viele Videos raus oder nur ein Video. Ist halt so, ne. Ich habe ja auch noch was zu tun, ne, nebensachlich, ne. Na gut, wenn ich einen PC hätte, das wäre dann einfach für den Kanal und für mich, dann könnte ich das Ganze zusammenschneiden, vorbearbeiten, dann könnte ich das einfach aufnehmen und fertig ist, aber ich habe das Geld eben noch nicht, aber das Geld ist ja schon eigentlich schon drauf, ne? Ich spare ja eh fleißig, ne? Weil Weihnachten ist ja auch bald wieder, ne? Obwohl ich es eigentlich nicht hoffe, ne? Ist ja eh kein Weihnachten mehr, das ist ja eigentlich nur selbst sparen oder kaufen, ne? In dem Sinne, aber ja. So, das war's eigentlich, ne? So. Ja gut, dann gehen wir bei Mechagodzilla rein mit 10 Videos, zwischen Mothra mit 3 Videos und Gamera mit 10 Videos. Und ja, das werden wir verwenden. Viel Spaß. Gut. Perfekt. Damals doch gleich, ne, das 5. Video, ne. Ja, und zwar Godzilla vs. Mechagodzilla R Demons Flat Rewrite Termination Cogstar 9 5 Minuten 33 und ja, zoome ich mal kurz für Sie ran und dann werden wir es nehmen. Das werden wir verwenden. Viel Spaß. Gut. Perfekt. Ja, kein Bass, nur Sound, ne? Ein wenig traurig, ne, aber schade, aber naja, was willst du machen? Jedes Ding hat Sound, oder was? Ich hab sowieso alle die Filme davon, ne? Off. Angels, serpents, and the one about his way. And the one that you run to listen. The tendency is there. When the shine and the rain, when the and the sand. Ganz geiles Basslied, ne? Aber da fehlt halt der Bass, ne?
Ruf. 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 Ich habe die ganze Box davon und die einzelnen Filme von Godzilla, ne? Könnt ihr euch kaufen, entweder im Saturn oder Mediamarkt, ne? Oder im Müller, ne? Naja, gut. So. Gibt's bestimmt noch mehr Videos, ne? So. Nimm mal das hier von Abonnenten Pacific Gojira 94, ne? Ja, und zwar das zweite Lied, und zwar, ja. Super. Ja, und zwar, ja. Jetzt ist schon wieder weg, oder was? Ne, hier. Ja, 3 Minuten 52, und zwar Kaiju Debüt Saisons 2 mal, ne. Ja, Kaiju Debüt Saison 2 Super Mega Godzilla 3 Minuten 52, das zweite Video, euer Ding, und ja, gut. So, ich kurz das wieder anzoomen, dann geht's weiter, ne? Gut. Das will man verwenden. Viel Spaß. Gut. Das hat auch mal wieder guten Bass, ne? Ordentlicher Bass-Sound bieten wir bei den Liedern. Da mag ich das Ding, ne? Von 93 das, ja. Bring it on, good, but we can go. You make it feel invincible. If you feel it, invincible. If you feel it, invincible. Aber ordentlicher Bass soll bieten, aber die Lieder. Und der ist für ein 2.6er noch echt gut, ne? Soundcheck, ne? Mittlerweile schon, ne? Ja, früher war es noch anders, aber jetzt ist alles schon digitalisiert, ne? Überspringen muss. Naja, gut.
So, dann kommen wir jetzt zum nächsten Lied und zwar Mechagodzilla's I Am Machine, 3 Minuten 52 und zwar von Abonnenten King Ghidorah 5464, das dritte Video und ja, euer heißer Ghidorah 96, mehr als nur Technik. Ja, gut. Gut. So, mich kotzt es ja an, dann geht's weiter, ne? Gut. Zeit ist auch gut, Time und ja. Das werden wir verwenden. Viel Spaß. Gut. Perfekt. Auch eine Maschine, aber ein wenig besseres. Da wackelt auch wieder der Boss, ne? Uff. Geiler Boss soll Beat, ne? So muss laufen, ne? Uff. Das sind angeblich 3 in 1, ne? Aber gut als lang, ne? Gut. Naja, läuft. Oh Mann, ey. So, dann kommen wir jetzt zu den letzten 3 Musikvideos. Euer heißer Ghidorah 96 und ja. So. So, jetzt kommen wir zu Platz Nummer 3. Jetzt gehen wir langsam zu den 3 letzten Musikvideos zu. Und zwar ja. Oh Mann, ey, das nervt mich schon wieder. Ja, jetzt kommen die 3 letzten. Dann machen wir Schluss für heute. Oh Mann. Warte. Sorry nochmal, das ist einfach das Wetter. Das nervt mich tierisch, alle. Aber naja. Dann gehen wir jetzt auf die letzten 3 Plätze zu, und zwar Platz Nummer 3. Ich weiß kein... Oh Mann. Ja, ich sag's nochmal vorsätzlich, ciao, euer heißer Ghidorah 96, ein Soundcheck Spezial 2.6. Euer heißer Ghidorah... Na, Mann. So, dann kommen wir jetzt zu den letzten 3 Plätzen, euer Ding, und ja. Ich sag schon mal vorsätzlich ciao, euer heißer Ghidorah 96, mehr als nur Technik, und ihr habt den Link findet ihr in der Videobeschreibung, den Soundcheck Spezial 2.6, euer heißer Ghidorah 96, mehr als nur Technik, und ja, viel Spaß. Gut.
Ja, dann gehen wir jetzt zu Platz Nummer 3, ne? Ja, gut. Ja, und zwar Gamera mit 10 Videos zwischen Godzilla. Oh Mann. Ja, Gamera mit 10 Videos, das werden wir verwenden und öffnen zwischen Mega Godzilla mit 10 Videos und King Kong mit 9 Video und was ist denn los, ey? Das ist schlimm. Das Wetter ist einfach nur zum Kotzen, Alter. Die Zeit ist gut, ne? Ja, Gamera mit 10 Videos, das werden wir öffnen und verwenden. Viel Spaß und ja, ich zoome mich mal kurz wieder an und dann geht's weiter. Gut. Gut. Zum Entfernen. Ja, dann nehmen wir das mit 3 Minuten 24 und zwar Gamera Whispers is Dark. Das erste Musikvideo bei der Reihe und ja, Platz Nummer 3 und ja, viel Spaß. Euer Ding. Gut. Jetzt wir mal kurz wieder an, dann geht's los. Gut. Gut, viel Spaß. Gut. Perfekt. Platz Nummer 3. Oh, das Lied, ey. The Duration. Ordentlicher Bass, ey. Uff. Bevor wissen wir genau. Uff. Ich sag schon mal vorsichtig, ciao, euer Heißer gedauert an die 6, mehr ist nur Technik und ja. Ein Soundcheck Spezial 2.6 und ja. Euer Heißer gedauert an die 6, mehr ist nur Technik und ja. Viel Spaß. Gut. Uff. Uff. Gut. So, dann kommen wir jetzt auf Platz Nummer 2 und ja, gut. Ja, Platz Nummer 2 und zwar Gamera Musikvideo und zwar 4 Minuten 46. Das tue ich mal kurz wieder an. Das werden wir nehmen und ja, viel Spaß. Gut. Viel Spaß. Gut. Perfekt.
Oh, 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 oh. Das ist Heavy Metal Rock, Alter. Die Box davon habe ich auch von Gamera, ne? Ja. Hab ich ja, ne? Und den Raiden soll sich meine Freundin denn aufregen, wenn ich ein wenig mitmelde? Und den Raiden perfekt. Ja. Gut. So, dann kommen wir jetzt zu Platz Nummer 1, The Final Chapter, Finale und ja, dann machen wir Schluss. Gut, gut, gut. Nimm mal gleich das hier, genau, gut. Und zwar 3 Minuten 37, das dritte und letzte Musikvideo von Gamera, und zwar Ghidorah 5464 Black Fraud the Head. 3 Minuten 37, das werde ich ranzoomen und ja, viel Spaß. The Final Chapter Finale. Okay. Gut. So. Viel Spaß, gut. Sind zwar verschiedene dabei, aber das geht. Das ist Shin Godzilla, ne? With the wind tonight.